Hallo zusammen, ich bin Shade Carvalho, ich habe die Gesundheitspraxis für Katzen und Hunde seit dem 2010 und laufe gerade in meine Praxisräumlichkeiten. Heute das Video zum Thema «Was machen nach OPS?». Einige von euch wissen ja sicher, dass meine Daschka gerade am Auge operiert worden ist. Nicht dramatisch, sie hat einfach eine Hornhautverletzung gehabt, die nicht heilen wie es heilen soll. Und auf Insta habe ich euch gefragt, was euch ein Thema heute sein soll. Und ihr habt gefunden, ihr wollt Tipps haben oder wissen, was ist etwas Sinnvolles oder was ist das Gescheiteste, was ihr machen könnt nach einer OP bei Katzen und Hund. Einerseits kommt es natürlich darauf an, was für eine OP das war. Heisst, ernährungstechnisch kommt es darauf an, was ihr dort machen könnt, wie ihr wieder aufbauen. Sicher schon mal Schonkost etwas Sinnvolles. Wenn ihr barft oder mit einer Fleischdose füttert, die bereits sehr einen hohen Fleischanteil hat und wo ihr die Zusammensetzung versteht, da habe ich genug Videos gemacht zu diesem Thema, dann könnt ihr eigentlich ganz normal weiterfüttern, wenn ihr es gewohnt sind. Tönt einfach eher mageres Fleisch wählen und noch ein bisschen Gemüseanteil erhöhen gleichzeitig. Aber das soll jetzt nicht das Thema sein heute. Ich will heute weniger die Ernährung im Fokus haben, als was wir machen können. Einerseits zum schauen, wie die Organe unterstützen nach einer OP, also einfach wegen der Narkose selber. Und andererseits, um die Tiere dort abzuholen, wo sie sind nach der OP, vor allem aus der psychologischen Sicht. Was könnt ihr machen? Narkosetechnisch. Da gibt es verschiedene homöopathische Mittel, die sich bewährt haben, wo ihr nachfragen könnt, welches macht am meisten Sinn bei euch im Tier zum Anwenden, um auch Narkose auszuleiten. Mit Schüsslersalz kann man dort auch arbeiten. Ich bin zum Beispiel ein Fan von Schüsslersalz Selenium. Auch die Leber gerade entgiften, vor allem bei älteren Tieren. Bei jungen Tieren sage ich immer, die dürfen das auch einfach prestieren im Sinne von, sie sind jung und gesund, sie sollen das auch können, ohne dass man gerade etwas dazu gibt. Die Vomica ist aber etwas, was man sicher gut, also die Brechnuss, wo man sicher gut erwähnen kann, wo man hier ansprechen bei euch im Homöopath oder Tierheilpraktiker oder Kinesiologe oder Tierarzt, der sich mit homöopathischen Mitteln auskennt, die sicher einsetzen können. Was denn machen auf der psychologischen Ebene? Es ist etwas ganz Simples, das so viel Einfluss hat. Und zwar mit dem Hund daheim zusammenjummern. Mit dem Büsi daheim zusammenjummern. Das heisst, für mich ist es selbstverständlich, wenn jemand, wo mir noch ist, also ein Familienmitglied, Wahlfamilie, und ein Tier von mir oder ein Tier von mir irgendetwas hat, was, also wie eine OP oder wirklich Krankheitsverlauf, wo auch einmal Phasen hat, wo es Ruhephasen braucht, ist für mich wichtig oder für mich selbstverständlich. Und ich rede jetzt wirklich nur für mich, das ist nicht gemeint mit es ist für mich selbstverständlich, ich will das alle auch machen, sondern für mich ist das schon immer so gewesen, für mich selbstverständlich, dass ich meinen Alltag so richte, dass ich vielleicht sogar 2 Tage einfach nur mit meinem Tier oder mit meinem Tier rumfaulen kann, dass das auch rumfaulen kann, dass das richtig oben runterfahren kann, dass es ins Bett kuscheln kann. Und das Spannende ist, dass sie es dann auch extrem suchen, also sowohl Katzen wie Hunde, dass sie dann wirklich, wenn man ihnen das auch gibt und selber wirklich auch ruhig ist und vielleicht einfach Fernsehen schaut oder das Nadel ins Bett nimmt oder das Tablet ins Bett nimmt und einfach eine Serie gafft oder ein Buch liest und im Bett chillt mit dem Tier, ist es noch spannend, dass sie dann auch wirklich die ganze Zeit Nähe suchen und bei einem sind, weil es das eben gut tut. Genauso wie es uns Menschen gut tut. Natürlich ist das ein Luxusgut. Ich weiss, das können sich nicht alle leisten. Und im Sinne von, wenn du natürlich einen regulären Job hast, kannst du nicht einfach so frei nehmen für das Tier. Wobei es in der Schweiz sogar so ist, dass man nach OPs oder bei Notfall auch für Katzen und Hunde
darf daheim sein. Natürlich kommt es auch auf Kulanz vom Chef drauf an. Es ist aber meines Wissens nach so, wenn ich das letzte Mal geschaut habe, das ist aber schon lange her, meines Wissens nach ist es so, dass man nicht nur für Kinder, sondern wirklich auch für Tiere bei Notfall und bei Krankheit darf frei nehmen. Ich meine die 1 oder 2 Tage. Das könnt ihr sonst, wenn ihr im Angestelltenverhältnis sind, könnt ihr selber googlen oder schaut eure Arbeitsverträge an, recherchiert dort sonst nochmal nach. Für all die selbstständig sind oder die von daheim aus arbeiten. Und im Moment sind wir ja viele, die von daheim aus arbeiten. Ich kann wirklich nur ans Herz legen, wirklich bleibt 1, 2 Tage so daheim, dass ihr wirklich selber nicht viel macht, dass Katze und Hund sich einfach nur an euch kuscheln können. Das ist das Beste, was ihr machen könnt, wirklich. Weil sie schlafen dann erstmal ihre ganze Narkose raus. Es gibt Studien, die zeigen, dass Katzen und Hunde weniger Schmerzmittel brauchen und weniger Schmerzen haben, wenn sie eben so im engen Kontakt mit ihren Artgenossen, also wenn sie eine Gruppe haben, und oder mit ihren Menschen können rumfaulen und die Körperkontakt haben. Also das Kontakt liegt beim Hund und bei der Katze eben auch. Dann haben wir natürlich noch die hormonelle Geschichte. Das heisst, sobald Berührung stattfindet, sobald Kuscheln stattfindet, wird auch das Bindungshormon ausgeschüttet, sowohl bei Tier wie beim Mensch, was wiederum fürs Wohlbefinden förderlich ist, was wiederum hilft, dass man gut heilt, dass man schnell wieder Hunger hat, dass man wieder gut verdaut. Und darum, ich muss das jetzt gar nicht groß in die Länge ziehen, das ist wirklich das Mittel, das ich euch ans Herz legen kann, das so extrem unterschätzt wird und so viel ausmachen kann. Nebst allem Entgiften auf der körperlichen Ebene ist das wirklich das Ding, das ich das Wichtigste finde. Weil nebst den Mitteln, die ich vorher genannt habe, wenn wir jetzt wieder die körperliche Ebene anschaut, könnt ihr euch sonst noch das Video anschauen, Entgiften. Dann könnt ihr nämlich die Tipps, die ich dort gegeben habe, über das Entgiften anwenden auf nach der Obst. Dann würdest du nämlich auch bei älteren Tieren vor allem eine Entgiftung machen, dass du einfach auch von den Schmerzmitteln und all die Geschichten wieder draussen sind und man dann den Organ wieder entlastet hat. Das war es für heute. Sehr kurz, weil eben meine Daschka-Bohne ist frisch operiert und deswegen geselle ich mich jetzt wieder zu ihr und wir kuscheln eine Runde um. Es tut nämlich nicht nur ihr gut, sondern gerade in unserer heutigen Zeit, auch zu dem ganzen Weltgeschehen, das wir haben, das Beste, was wir machen können, einfach mal runterfahren und chillen. Übrigens, auf Insta gebe ich jeweils Produkteinfos und Empfehlungen durch. Und zurzeit haben wir noch ein paar freie Plätze beim Tagesseminar Nothelfer für Katz und Hund.